Sie wollen auch, glaube ich, jetzt jährlich, so sieht es auch der Haushalt 2027 vor, über 200 Milliarden an Schulden aufnehmen und in Folgejahren auch. Bis 2030 bedeutet das neue Schulden von mehr als 1 Billion Euro. 1 Billion Euro, die allein diese Koalition zu verantworten hat. Und der Gesamtschuldenstand des Bundes wird unter Schwarz-Rot bis zum Jahr 2030 auf sagenhafte 3 Billionen Euro ansteigen. Das ist der Gesamtschuldenstand. 3 Billionen, das sind 3.000 Milliarden. Das ist eine 3 mit 12 Nullen. Auch das sind anscheinend Dimensionen, die jemand wie Klingbeil überhaupt gar nicht mehr durchdringt, weil er die Nullen nicht versteht. Das bedeutet aber auch, und das habe ich Ihnen schon in der letzten oder vorletzten Pressekonferenz erklärt, dass der Zinsdienst, also der Schuldendienst, die Zinsen von derzeit um die 30 Milliarden auf nächstes Jahr 40 Milliarden bis zum Jahr 2029, 2030 auf über 80 Milliarden ansteigen werden. Wenn die Risikoprämie, also der Risikoaufschlag auf deutsche Staatsanleihen, konstant bleibt. Warum sollte er das? Warum sollte die Risikoprämie konstant bleiben bei der Rekordverschuldung? Das ist der helle Wahnsinn. Die Zinsen werden steigen. Und was passiert dann? Wenn die Zinsen steigen, dann bekommen die ganzen Häuslebauer, die irgendwann mal in der Nullzinsphase Kredite aufgenommen haben, also Hypotheken, die mit 10 bis 15 Jahre Laufzeit, die kriegen die Anschlussfinanzierung nicht mehr hin, die kriegen die Zinsen nicht mehr gezahlt. Das heißt, diese Häuser kommen alle auf den Markt, die gesamten Immobilien. Wir laufen in einen Immobiliencrash rein. Ab dem Jahr 2029, 2030.